Als ich jung war, hatten wir Drachen. Es gab große, grimmige Flugdrachen, die auf den Felskuppen nisteten wie gruselige, riesige Vögel. Kleine braune Krabbeldrachen, die in gut organisierten Rudeln Jagd auf Mäuse und Ratten machten. Aberwitzig gigantische Meeresdrachen, die 20-mal so groß waren wie Blauwale. Manche sagen, sie hätten sich wieder ins Meer zurückgezogen und hätten dem Menschen weder Zahn noch Knochen als Erinnerung zurückgelassen. Andere sagen wieder, das wären alles nur Ammenmärchen. Aber das macht mir nichts. Hey, hallo mein Freund. Kennst du mich noch? Keine Angst. Ja, ich freue mich auch, dich zu sehen, Kumpel. Er wird meinen Vater nicht fressen. Funktioniert die Schwanzflosse noch? Muss wahrscheinlich mal wieder geölt und nachjustiert werden. Seht ihr? Ist alles gut. Sie sind Freunde. Ja, oh Mann. Kommt, Geh schon. Ist alles gut. kommt her. Er tut euch nichts. Haltet ihm die Hand hin. So, ja? Ja, genau. Lasst ihn zu euch kommen. Die Legende sagt, wenn die Erde bebt oder Lava spuckt, dann lassen die Drachen uns wissen, dass sie immer noch da sind. Und darauf warten, dass wir lernen, miteinander auszukommen. Ja, die Welt glaubt, dass die Drachen verschwunden sind, falls es sie überhaupt jemals gab. Aber wir aus Berg, wir wissen es besser. Und wir werden dieses Geheimnis hüten, bis die Zeit kommt, dass die Drachen zurückkehren können. In Frieden.